Hey, was läuft, Leute, und herzlich willkommen zum allerersten Video hier auf meinem Kanal. Bro, Bro, warte mal kurz, warte mal kurz. Was für das erste Video? Ich habe schon, weißt du, viele Videos von dir gesehen. Schau mal da deinen Insta-Channel. Bro, du hast alles gelöscht? Bro, what the fuck? Warum? Der Hauptgrund sind die unregelmäßigen Uploads, die schlechte Qualität und teilweise auch Wasserzeichen, die drin sind. Ich will gar nicht zu fest darauf eingehen. Auf jeden Fall möchte ich das in Zukunft einfach ein bisschen mit mehr Qualität und ein bisschen mehr Regelmäßigkeit aufladen. Und TikTok auch nicht mehr. Hast einfach alle sozialen Medien, einfach alles gelöscht. Warum das? Der Grund dafür ist eine Neuorientierung. Und zwar auf Insta kommt jetzt täglich ein Clip-Video und vielleicht so einmal in der Woche ein bisschen aufwendigeres Video. Auf TikTok ist das ganz klar getrennt, weil es gibt vielleicht Leute, die wollen nicht die kurzen Clip-Videos und die anderen wollen nicht ein bisschen die aufwendigeren Videos schauen. Wegen dem habe ich auf TikTok den Kanal Sirizio TV für die Clips und den Kanal Sirizio für ein bisschen die aufwendigen, längeren Videos. Ich probiere das einfach mal aus. Zusätzlich kommen jetzt noch YouTube Shorts und halt, dort kommt auch alles wie auf Insta. Und vielleicht bald kommt auch wieder mal ein YouTube Longform Video. Sind mal gespannt auf das. Apropos gespannt, ihr könnt auch gespannt sein auf die kommenden Streams. Es wird jetzt zweimal in der Woche gestreamt. Es gibt neue Projekte mit Leuten, die man teilweise noch gar nie gesehen hat auf meinem Kanal. Also, da geht ein bisschen etwas. Sind gespannt und man sieht sich im Stream. Und folgen nicht nur auf Twitch, sondern auf Insta, TikTok und YouTube schon mal rein. Man sieht sich.